Ein dicker Kuss von der Trainer von der Meister. Damit Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, diesmal zur Pressekonferenz nach dem Bundesligaspiel gegen Borussia Mönchengladbach. Ja, und damit würde ich sagen, gehen wir rein in den Bums. Ja, guten Abend, herzlich willkommen. Teil 2 der Pressekonferenz heute. Unsere Gäste waren ja schon kurz dran, die sich auf dem Nachhauseweg machten. Also darf ich jetzt Thomas Tuchel begrüßen zu Teil 2 der Pressekonferenz. Und Was ist denn los mit dem Dieter? Warum sitzt er heute rechts und nicht links? halten wir es wie immer, vielleicht ein kurzes Statement zunächst von dir. Und Ach, wahrscheinlich, weil die gestern noch da waren. Ne? Ah, ja. dann kommen wir zu den Fragen. Ja, ein sehr wichtiger Sieg und ein Sieg, der natürlich dem Spielverlauf entsprechend schwer war. Wir wussten das, Leverkusen hat ja, oder Gladbach hat ja in Leverkusen auch gepunktet. Und wir haben sehr viele Chancen gehabt im Spiel, hochkarätige Chancen, um in Führung 2 riesige Chancen durch Leroy, ja. Da muss er halt einfach eine von machen. zu gehen, vielleicht nicht, Wenn nicht sogar beide. sogar nicht nur mit einem Tor. Ja, ja. Haben das nicht geschafft und dann hatten wir so 2 Minuten, in denen Gladbach eigentlich zum ersten Mal dann in unserem 16er war mit einer unverunglückten Flanke, wo dann noch ein Nachschuss daraus entstanden ist und eine Standardsituation. Und dann haben wir einen Aufbaufehler gemacht. Kurzes Missverständnis, wurden abgeknackt auf der Position Und abgeknackt. von Thomas und dann haben sie es sehr gut ausgespielt und dann wurde es natürlich nochmal komplizierter, als es so schon war und die Reaktion war dann sehr, sehr gut. Pavlo hat ein schönes Tor gemacht, das uns natürlich Ruhe gegeben hat, erst Hat aber auch ein super Spiel gemacht. mal in der Halbzeit uns weiter zu vertrauen, ruhig zu bleiben, das Tempo hochzuhalten und geduldig auf unsere Chance zu warten. Harry hat den Abstauber reingedrückt und dann haben wir plötzlich mehr Räume gekriegt, hatten noch viele Konter. Ja gut, das war ja klar, dass wir dann mehr Räume plötzlich, das hört sich so an, als wäre es überraschend, plötzlich haben wir mehr Räume gekriegt. Wenn wir 2:1 in Führung gehen, ist klar, dass Gladbach noch was versucht, ne? Und dass wir dann mehr Räume kriegen, dass wir dann ein bisschen tiefer stehen und mehr Räume haben, ist doch logisch. Chancen und ein paar Abschlussmöglichkeiten, um auch noch mal mehr Tore zu schießen. Aber eine Standardsituation hat dann genügt, um es endgültig zu entscheiden. Sehr wichtiger Sieg. Wir haben jetzt gegen Augsburg und gegen Gladbach 2 Gegner, gegen die wir in den letzten Jahren nicht viel gepunktet haben. Volle Punkteausbeute. Wir haben 50 Punkte. Eine sehr gute Reaktion heute auf den Rückstand gezeigt. Und ja, deshalb ist das Resümee. Und mal wieder ein Spiel gewonnen ohne Kimmich leider. Ich wollte es nur noch mal in den Raum stellen heute. Ich habe nichts gegen Josh, aber es ist schon auffällig, wa? Sehr positiv. Danke, Thomas. Dann zu den Fragen bitte. Es beginnt Frank Linkesch für den Kicker. Ja, Herr Tuchel, hallo. 2 Fragen. Erstens die Entwicklung Alexander Pavlovic. Der schießt jetzt auch noch Tore, neuerdings 2. Wie zufrieden sind Sie da? Und zum Personal auch schon ein bisschen mit Blick auf Leverkusen. Fonzie Davis ist raus. Weiß ich nicht, ob Sie schon was sagen können. Und gibt es bei Upa und Kimmich Hoffnung für nächsten Samstag? Ja, das werden wir auf jeden Fall probieren mit Upa und mit Josh. Das entscheidet sich dann Mitte der Woche, in der Trainingswoche. Ihr seht schon, kann ich nur mit dem Kopf schütteln. Gut, wenn Kimmich für den Goretzka spielt, alles gut. Gehe ich mit, kannst du bringen, den Take. Wenn er Pavlovic dafür rausnimmt, ja, I don't know, dann darfst du dich nicht wundern, was dann passieren wird. Ja, das können wir schon mal festhalten. Und mit Upa weiß ich nicht. Wenn er natürlich 100% fit ist Upa natürlich auch ein starkes Ding. Aber ob ich dann Dyer dafür opfern würde, weiß ich nicht. Wie gesagt, für mich gerade der Spieler, der die Führung übernimmt da hinten, ne? Wir haben eine ganze Woche Bin gespannt. vor Samstag. Von sie kann ich noch nichts sagen. Es hat sich das Knie verdreht, muss jetzt untersucht werden und dann warten wir. Das wäre natürlich, also ich weiß gar nicht, da hatte ich gar keine Worte dafür, wenn das jetzt schon wieder passiert, jetzt wo von sie gerade zurück in seine Form kommt. Ja, das bist du selber dran schuld. Du hättest ihn einfach schon mal vor 8 Wochen mal einfach ein Spiel auf die Bank setzen können. Ja, ich garantiere, dann wäre er dann schon auch zu seiner Form gekommen. So. Man muss halt mal manchmal die Spieler, man kann sie ja 3-4 Spiele pudern, habe ich ja oft genug gesagt, ja, wenn sie schlecht spielen. Kannst du machen, kannst du festhalten, alles gut. Aber wenn man dann sieht, das bringt alle nichts, ja, dann muss ich den Spieler mal 1-2 Spiele einen Denkzettel geben und auf die Bank setzen. Punkt. Und wie man gesehen hat es ja sehr gut gefruchtet beim Fonzie. Und was war?
So Alex. Ja, Alex spielt sehr selbstbewusst. Er ist so, wie er eigentlich spielt, so wie er trainiert. Er ist ein Wow, der Einzige. Weil wir trainieren ja immer so bärenstark und spielen dann so meistens relativ verhalten. feiner Fußballer und noch viel wichtiger, ein super feiner Kerl. Jetzt hat er 2 sehr wichtige. Ach, jetzt geht das wieder los. Ihr wisst, was das heißt, ne? Wenn jemand ein guter Kerl ist oder ein feiner Kerl. Das heißt, ist der Josh fit? Bankplatz. Tore gemacht gegen Augsburg und heute. Wichtig, weil jedes Mal auch unser erstes Tor und deshalb, ja, dickes Kompliment an ihn, ein dickes Kompliment an die Mannschaft, die es ihm auch einfach macht, aber er macht das im Moment What the fuck? Muss man das jetzt wieder schlecht reden, oder was? sehr, sehr gut. Ja. Dann weiter oben rechts, bitte. Ja. Ja, Frage an Herrn Tuchel bezüglich Pavlovic da anschließend. Jetzt ist ja die Transferperiode vorbei. Es gab nicht die von Ihnen mal geforderte Holding Six, aber kann sein, dass Pavlovic die Holding Six ist, die Sie eigentlich schon die ganze Zeit gesucht haben? Es wäre sehr ungewöhnlich für einen Mittelfeldspieler, der dann eine wirklich defensiver Sechser sich definiert, wenn er da vorne am 5-Meter-Raum aufkreuzt und aus dem Spiel raus sich dahin kombiniert. So deshalb glaube ich, dass auch Pavlo eher ein spielender Sechser ist, so wie ein sehr mobiler Sechser ist, so wie Conny, wie Leon und wie Josh auch. Aber deshalb spielen wir auch mit einer Doppel-6 und passen das System immer so an, dass es zu den Fähigkeiten. Ja, ist natürlich auch jetzt ist erstmal sehr gute Frage. Mal sehr interessant zu hören, was Tuchel da so denkt. Leute, der Junge ist 19. Ist jetzt seit einem halben Jahr im Training beim Tuchel. Wenn der Tuchel eine Holding Six haben will, ich denke, man sieht ja, dass er seine Posi halten kann, dass er defensiven Blick hat, dass er das Spiel aber auch schnell macht mit schnellen Pässen. Ja, ich gebe ihm recht, aber wir spielen halt mit einer Doppel-6. So, wir haben ja noch nie einen Pavlo gesehen als alleiniger Sechser. Dann mach das doch einfach mal, lieber Thomas Tuchel. Ja? Ich denke, wenn man dem Jungen sagt, pass mal auf, hier, du bist jetzt der Sechser und du hast da vorne nichts zu suchen, dann würde er die Rolle auch ausfüllen. Ja? Im Gegensatz zu jemandem mit so Starallüren wie Goretzka oder Kimmich. Das jetzt als negativ dem Pavlo aufzuerlegen, dass er jetzt da vorne sich einschaltet und die Spiele noch rettet. Alto Belli, fühle ich jetzt so gar nicht. Das würde ja bedeuten, im Umkehrschluss, wir verpflichten eine Holding Six und alle anderen 4 Spieler können wir verkaufen. Weil wenn er so argumentiert, brauchen wir ja keinen Achter. Ja? So, dann spielen wir wahrscheinlich mit Musiala davor, der dann eine halbe 8, eine halbe 10 ist oder sowas. Und spielen dann mit einem Sechser, der klar defensiv denkt. So. Und dann brauchst du die anderen 4 Spieler nicht. Also da passt doch gerade irgendwas wieder gar nicht zusammen. Aber sehr schönes Thema für Montag im Stream, Leute. Ne? Haben wir schon mal 2 Themen, die ich dann auch mal mit dem Olli besprechen werde. Könnt ihr euch drauf freuen. Passt der Spieler, die wir auf dem Platz haben wollen und das ist kein Problem. Es werden Fußballspiele mit. Aber wenn das Schöne ist ja jetzt auch noch, womit wir den Tuchel jetzt ja auch noch ein bisschen kitzeln können. Er sagt ja jetzt, das sind alles 4 die gleichen Spielertypen. So, das bedeutet ja, Pavlovic steht in direkter Konkurrenz mit allen 3 anderen. Und ich denke, da hat er gerade aber mit so einem Abstand die Nase vor allen anderen 3. So, also gibt es kein Argument zu sagen, man nimmt einen Pavlovic raus, selbst wenn Kimmich fit ist. Mit 2, 3 und einem Mittelfeldspieler gewonnen. Da gilt es einfach, Lösungen zu finden. Da sind wir gerade dabei. Leon und Pavlo haben es gut gemacht heute. Auf der linken Seite Christian Kunz für die dpa. Hallo Herr Tuchel, welche Erkenntnisse nehmen Sie für das Leverkusen-Spiel von heute mit? Und wie bemerkenswert ist die Zahl von 500 Pflichtspielsiegen von Thomas Müller? Ja, hat jemand mehr in der Bundesliga oder gibt's mehr? Ist er irgendwie Rekordhalter alleine? Klar, der spielt ja auch seit er 15 ist, spielt er irgendwie in der ersten Mannschaft und Ja, nimm dir mal ein Beispiel dran, wa? Kommt da so ein Louis van Gaal und sagt, Thomas Müller spielt immer. Bam! Wäre doch mal jetzt ein geiler Take von Tuchel, wenn er sagen würde, Pavlovic spielt immer. Und gewinnt halt von 5 Spielen, gewinnt er 4. Das ist Wahnsinn. Natürlich, dafür gebührt ihm der Naja, es sind ein bisschen mehr wie von 5-4, oder? Im Schnitt, obwohl wir spielen auch öfter der allerhöchste Respekt und riesige Gratulation.
Und hat heute einen riesigen Anteil daran, dass er das 500. Spiel gewonnen hat. Ne? Das darf man mal nicht vergessen. Wir haben gerade abgefeiert in der Kabine, inklusive kleiner Rede. Und die Zahl steht für sich, da steht mir gar nicht zu, das groß zu kommentieren. Das ist sensationell Das ist richtig. gut. Einfach mal. Und habe ich schon wieder den ersten Teil vergessen. Thomas, du nimmst ja Züge an wie ich, Alter. Vor 2 Minuten was gefragt worden und nach 2 Minuten rumgeschwafelt vergisst man den ersten Teil. Fühle ich. Geht mir auch oft so. Kein Problem. Ich weiß nicht, also Leverkusen ein komplett anderes Spiel. Und wir haben Ja, aber ich gerade sagen, was willst du da mitnehmen, Alter? Ja, gegen Leverkusen werden wir sehr wahrscheinlich so spielen wie gegen Stuttgart. eine ganze Woche, leider eine ganze Woche, uns vorzubereiten. Wir wären auch noch gerne im Pokal. Sind wir nicht, deshalb Aber das bist du selber schuld. Ne? Wer in der 70. Minute nicht einen Harry Kane einwechselt, muss sich am Ende des Tages nicht wundern. wir die Zeit natürlich nutzen. Wir haben 4 Trainingseinheiten. Ich denke, die Spielidee ist klar von Leverkusen. Eieiei, wieder so viel Training. Eieiei. Die Form ist klar, die Leverkusen spielt eine herausragende Runde, aber wir haben nur 2 Punkte weniger. Die Punkteausbeute beider Teams ist sehr, sehr hoch und wir werden nach Leverkusen fahren mit dem ganz klaren Ziel, ihnen die erste Niederlage beizubringen und sie zu überholen. Das ist selbstverständlich. Rechte Seite, Heiko Alles andere wäre ja auch ein Witz. Niederer für Bild. Also nicht, dass das so kommen wird, aber dass das die Einstellung sein muss. Ja, das sollte klar sein. Ich hätte auch noch mal eine Frage zu Leverkusen. Der Präsident Herbert Heiner hat gerade gesagt, wir wollen Sie mit Siegen nerven, bis Sie nervös werden. Haben Sie denn bei Leverkusen momentan das Gefühl, dass Sie nervös werden können und vielleicht... Wenn die auf dem FC Bayern gucken, Alter. Ja, vielleicht, wenn wir dran vorbeiziehen sollten, ja, dass dann vielleicht so ein kleiner Knick kommt, dass so, ach, scheiße, wieder die Bayern. Das kann man sich schon vorstellen, dass dann vielleicht so 1, 2, 3 Spiele so ein kleiner Knick kommt bei Leverkusen. Aber ansonsten interessiert die das doch nicht. So, die stehen vor uns. Leverkusen reicht, wenn sie unentschieden gegen uns spielen, dann stehen sie weiterhin vor uns. Also, das ist doch Tullux, Alter. Vielleicht gerade so ein Spiel gegen Bayern auch das richtige Spiel ist, wo Sie mal nervös werden? Auf Nervosität des Gegners ist es schwierig zu spekulieren. Wir tun das, was wir selber in der Hand haben. Wir brauchen eine absolute Topleistung auf allen Positionen. Wir müssen schauen mit den angesprochenen Spielern, wer fit ist und wer zur Verfügung steht. Und dann müssen wir von der ersten Minute an liefern. 90, 95, 100 Minuten, egal wie lange es dauert, nur das zählt und spekulieren auf Nervosität, Fehler oder was auch. Das ist Zeitverschwendung. Wir müssen Bin ich zu 100% bei ihm. wir müssen dran sein. Ich verstehe komplett, was unser Präsident gesagt hat, weil es natürlich so, dass Leverkusen in der Form, in der sie spielen und auch aus der Rolle, aus der sie das herausspielen, natürlich eine überragende Runde spielen. Nur wenn Sie in den Rückspiegel schauen, sind es nur 2 Punkte. Es ist kein Abstand. Ich glaube, in allen anderen Ligen in Europa wäre mehr Abstand dazwischen, selbst mit unserer Punkteausbeute. Und darum geht's. Wir wollen unseren Schnitt behalten und wir wollen uns beweisen in den absoluten Topspielen. Wir haben aber nicht nur Leverkusen vor der Brust, wir haben 3 Auswärtsspiele innerhalb von einer Woche. Jetzt geht das wieder los, Alter. Ich habe nur drauf gewartet, dass wieder irgendwie so Mimimi kommt. Oh ja, wir haben mal 3 Auswärtsspiele jetzt in einer Woche. Ja, wir hatten jetzt zum Rückrundenstart 3 Heimspiele. Da werden wir auf einem absoluten Top-Niveau um die Siege spielen müssen. Ganz oben Florian Plettenberg für Sky. Musst du zu Hause also nicht. Zu Hause brauchst du kein absolutes Top-Niveau, oder was, um auf die Siege zu spielen. Ist das jetzt die Aussage, oder wie? Aber nein, es geht natürlich wieder darum, ja, wir reisen wieder so viel, haben wir wenig Zeit zum Trainieren und Herr Tuchel, Glückwunsch zum Sieg. Das Fenster ist zu, der Kader steht. Was ist Ihr persönliches Saisonziel? Was ist jetzt mit diesem... What the fuck is going on, Alter? Und welcher Zeitung war der? Um die Siege spielen müssen. Ganz oben Florian Plettenberg für Sky. Für Sky. Junge, ihr seid der Bundesliga-Sender Nummer 1. Und ernsthaft stellst du jetzt eine Frage? Ja, Tuchel, was sind denn jetzt nach dem Transferfenster Ihre Saisonziele? Naja, unsere Saisonziele sind, wir werden Zweiter, wir kommen in die Champions League und wir hoffen, dass wir das Viertelfinale der Champions League irgendwie erreichen. Das sind unsere Saisonziele. Alter, du fragst einen Trainer vom FC Bayern, Alter, was sollen die Saisonziele sein? Die Saisonziele sind, Meister zu werden und in der Champions League am besten zu gewinnen, so weit zu kommen, wie es geht. Herr Tuchel, Glückwunsch zum Sieg. Das Fenster ist zu, der Kader steht. Was ist Ihr persönliches Saisonziel? Was ist jetzt mit diesem
Kader mit dieser Mannschaft in dieser Saison drin? Wir spielen um jeden Titel, der noch zu holen ist. Das heißt, Nein, wie überraschend diese Aussage. Leck meine Füße. wir spielen ganz klar um die deutsche Meisterschaft und wir spielen dann um den Einzug ins Viertelfinale der Champions League und wenn das geschafft ist, spielen wir Runde für Runde. Halbfinale. Wir spielen in jedem Spiel um den Sieg. Die Ziele sind selbsterklärend bei Bayern. Selbst wenn keiner verpflichtet worden wäre, wäre es das selber, Alter. Eben, was ist das für eine dumme Frage, Alter? Ich dachte, er ist der super kompetente Reporter und hat immer alle heißen Gerüchte und Infos, Alter. Die Frage war aber unterste Schublade. Dann die letzte Frage bitte, ja, hier in der Mitte. Junge, Alter. Herr Tuchel, nach so einem Spiel sind Sie eigentlich zufriedener damit, wie die Reaktion dann ausgefallen ist auf das Gegentor oder doch auch ein bisschen unzufrieden damit, dass es eine Reaktion auf das Gegentor überhaupt wieder gebraucht hat? Naja, komm, das kam aber auch schon jetzt. Es war jetzt nicht so, dass die Gladbacher uns irgendwie an die Wand gespielt haben. Das war halt einfach ein eigener Fehler. Ja, mein Gott. Neuer hat mal nicht so einen guten Tag gehabt und Müller hat sich da nicht klug verhalten und alles ist doch gut. Wie gesagt, ich persönlich hatte nicht das Gefühl, dass wir das Spiel nicht gewinnen werden. Eine Frage aus der Hinrunde. Ja, aber es war finde ich, bis dahin ein sehr solides und sehr, sehr seriöses Spiel mit vielen Chancen gegen einen tief Ja, sehe ich ganz genauso. verteidigenden Gegner. Ich glaube, es wäre durchaus möglich gewesen, sehr früh mit 2 oder 3 Toren sogar zu führen. Ich glaube, Leroy hatte alleine 2 hundertprozentige und dann einen Freistoß mit Harry und noch so ein paar richtig gefährliche Situationen, wo wir auf der Grundlinie waren. Ganz genau. Nee, ich bin heute überwiegt absolutes positive Gefühl bei mir. Ich glaube, das macht auch keinen anderen Sinn, da ranzugehen. Wir müssen die Dinge jetzt immer weiter einschleifen, die wir gut gemacht haben. Wie gesagt, also Bin ich bei ihm. Wenn wir öfter jetzt mal Läufe auf die Grundlinie sehen und so weiter und so fort. Natürlich. wir haben gegen die beiden Gegner, Gladbach und Augsburg, nicht sehr viel gepunktet in den letzten Jahren. Und da ist uns jetzt die volle Punkteausbeute gelungen. Deshalb gibt es schon viele Dinge, die uns natürlich unser Selbst... Und komisch, ne? Ich sag's nicht. Ihr könnt es euch denken. Die mich kennen, können sich denken, was jetzt kommen wird. Vertrauen stärken. Vielen Dank, Thomas. Danke Ihnen. Vielen Dank, Thomas. Vielen lieben Dank für diese doch 1, 2 sehr gute Fragen, auch 1, 2 sehr gute Ausführungen. Ich gehe mit allem mit, was der Thomas heute so erzählt hat. Tue ich ja öfters mal. Nur leider erzählt er manchmal genau das Richtige, aber tut dann das Falsche. Aus meiner Sicht. Aber wir werden es sehen gegen Leverkusen. Ich bin sehr auf die Aufstellung gespannt. Ich sag's euch. Ich bin sehr gespannt. Ich denke, Josh, weiß ich nicht. Ich habe nichts gegen Kimmich, ganz ehrlich. Aber du kannst einen Kimmich auch bringen. Aber dann muss ein Pavlovic auf dem Feld bleiben. Ganz einfache Kiste. Und ein Musiala auf Außen. Schwierig. Weiß ich nicht. Wir werden es sehen. Gut. Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Nochmal hier die Erinnerung. Montag, 19:30 live auf Twitch und hier auf YouTube. Vielen lieben Dank, dass ihr euch das Video bis zum Ende angeschaut habt. Vielen lieben Dank für euren Support. Wie immer, lasst gerne einen Daumen da. Ich freue mich auch über jeden Kommentar, der geschrieben wird. Und in diesem Sinne nochmal rot-weiße Grüße gehen raus. Und jetzt zum Abschied noch ein paar nette O-Töne von unseren vergangenen Trainern. Ein dicker Kuss von der Trainer von der Meister. Was das Allerwichtigste ist, weil wir wissen, dass er ein guter Kerl ist. Wir sind schockverliebt in meine Mannschaft. Also ich fand, das hat Spaß gemacht zu coachen. Ein Trainer ist nicht ein Idiot. Ein Trainer sehe, was passiert im Platz. Dahin bist du eher Trainer und wenn du viele Spiele hast, bist du mehr Coach als Trainer und ich bin schon lieber Trainer als Coach. Geiler Satz. Magic.